Ich verrate dir jetzt mal, warum mir die Zuhälterei im Blut liegt. Das liegt nämlich bei uns in der Familie. Mein Großvater hatte Muschis laufen. Mein Ur-Ur-Ur-Großvater hatte Muschis laufen. Und davor seine Vorfahren und deren Vorfahren und deren Vorfahren und deren Vorfahren. Es liegt dir im Blut, alles klar, Baby. Es liegt dir im Blut und du kommst niemals dahin. Es liegt dir im Blut. Was, was, was? Wieso? Weil sämtliche Leute in deiner Familie es bloß zu Hilfsluden gebracht haben. Lude, Hilfslude, scheiß drauf. Die Hauptsache ist, dass wir es für Gott machen. Wenn ich es nicht für Gott machen würde, dann würde ich nie nicht keine einzige Muschi mehr in mein Leben lassen. Nie nicht keine Muschi mehr? Nein, nie nicht keine Muschi mehr. Niemand sagt, nein, nie nicht so wie du, nein, nie nicht sagst. Nie nicht und niemals nicht. Ja, jetzt mal, was die Scheiße bedeutet. Jedenfalls klingt das engfält. Nie nicht bedeutet weder nie noch je nicht gar nicht. Nicht gar nicht. Doch je gar niemals nicht. Je je gar nicht. Jetzt halt dein Maul und fahr das verflinkte Auto. Ich fahr.